Was machst du jetzt schon zu Hause? Dieser Grabstein, den du hast aufstellen lassen, war eine einzigartige Erfahrung. Deinen Namen in ein Stück Granit gehauen zu sehen. Wie meinst du das? Nun, ich meine, ich bin nicht tot. Und du bist nicht tot. Eigentlich gibt's ja jede Menge Tote, die Grabsteine brauchen. Wir nicht. Denn wir sind nicht tot. Viele Leute tun das, Doug. Das nennt man Vorausplanung. Tja, mir gefällt's aber nicht, wenn mein Name in einen Grabstein gehauen ist, während ich noch lebe. Dass du sowas tun kannst, Lois. Ich habe eine totale Bullenparanoia. Kann nichts dran machen. Die schnüffeln im Club rum und haben mein Auto abgeschleppt, weil ich meine Strafzettel nicht bezahlt habe. Das macht $35 am Tag, die ich nicht habe. Und der steht schon etwa eine Woche da. Wie soll ich den da rausholen? Also wie auch immer. So viel zu den Bullen. Wie viel schuldest du denen? 1100 für die Strafzettel und das, was bei 35 mal 7 rauskommt. $245. Zusammen macht das wie viel? Tja, $1100 plus $245 macht $1345. Scheiße. Du hast ein furchtbares Vokabular. Fick dich. Ist gut. Ich habe das nicht bös gemeint. Ich auch nicht. Hier, Schätzchen. Wie auch immer. Morgen. Stell das Wasser an der Badewanne, damit ich das hier abspülen kann. Oh, ich mach, dass ich verschwinde. Ich würde dir gern jemanden vorstellen. Sie hat eine Menge Namen. Sie arbeitet in einem Stripclub. Lois, das ist Mallory. Hey, wie geht's? Warte! Sie ist eine Ausreißerin aus Florida. Du bist verrückt! Dann schließ dich doch wieder in deinem verdammten Haus ein. Ist es deine Aufgabe, dich um sie zu kümmern? Warum nicht? Sag mir, was du willst, Doug. Willst du so tun, als wäre eine 15-jährige Stripperin deine Tochter? Habt ihr Kinder? Wir hatten eine Tochter. Sie ist bei einem Autounfall gestorben. Ist echt krass. Ja, das ist es. Denkst du, es ist ihre Schuld? Wir reden nicht darüber. Du solltest aufhören damit, Mallory. Du bist nicht meine Mom, also verpiss dich, ja? Nein. Wohin willst du? Komm jetzt, wir fahren nach Hause. Dann geh doch, Herrgott, noch mal! Ich bin niemandes kleine Tochter. Du brichst mir das Herz. Wohnst du? Hier. Dann wohne ich auch hier.